Sicher sin mer all right. All righty then. All righty then, a könn mer gar net sein. Madame. All this space and this is all they get to sleep in? Ja, Konzern, ich vermute mal, das nennt sich Konzernideologie. Wir müssen dringendst an unsere Schusswaffen arbeiten. Na ja, gut. Hauptsach ein kaputtes Sperrminal ham mer da. Leer. Was ham mer noch für Waffen? Die da, die könn mer einmal durchprobieren. Was ist da hinten? Ein Wein, okay. Na, dann zeig einmal, was du kannst. Oh Gott. Ich glaub, wir haben genug erfahren über den Dr. Crane und wie geil das er war. Roseway-Gärten. Ja, aber ich such die Pläne. Oh. Also so kann ma futuristisches Scheißhäusl auch vorstellen. Auch interessant, ja. Begrüße. I don't even know how you can get a kitchen this dirty with just canned food. Madam, das weiß ich nicht. Zwar keine Ahnung, was wir das alles brauchen zukünftig, aber wenn wir uns schon überladen, dann gewaltig, so dass wir gleich gar nicht mehr weiterkommen wahrscheinlich. Kenn mich aus, so. Okay, aber wo müssen wir jetzt hin? Eins unter uns. Ich kapier grad gar nix mehr. Wo müssen wir jetzt hin, bitte? Wir müssen da obi. Pläne. Machen wir jetzt bitte ein narrisch Spiel, ich sag das. Ich find aber keinen Abstieg oder Sonstiges. Ja, was das? Verkaufen wir später. Säurereiniger, okay. Ja, ich tät gern mal. Ja, aber weißt, wo ich mich noch so oft verlauf? In die Fallout Vaults, da müssen wir runter. This must be where Mr. Shaw's been working. Du hast nicht unbedingt Unrecht, kleine Spieluhr. Oh Gott. Drei Rüstungsteile. Net schlecht. Au! Na sicherlich, Madame. Rüstungsteile. Präzisionsspektrum-Vergrößerungsmonolinse. Na, her damit. Ich habe zwar keine Arsch-Ahnung, um was dort geht, aber es hört sich wissenschaftlich an, also kann's ja nix Schlechtes sein. Detaillierte Zeichnungen einer hochentwickelten Pistole. Änderungen und Kommentare überdecken das Schema, sind aber größtenteils unleserlich, bis auf den Namen Orson Shaw in einer Ecke. Die technische Zeichnung bildet eine... Alter. Ich bin nur ins Polytechnische gegangen und hab die Lehr angefangen. Ich bin net so, naja. Von einer Marke namens Force Up. Diese stammt nicht aus der Halcyon-Kolonie, nicht aus den Plänen abzulesen ist, was ein eigentlich ist oder tut. Spiel, du nimmst mir grad die Wahrheit an, dir sag ich's. Kann's aa net sein. Gut. Dann kehren wir mal zurück in die schreckliche Realität des Seins. Brauchen wir da jetzt aber einmal nix. Ich hab mich grad voll festgesuchtet in dem Spiel. Anthrocillin. Good for all that ails you. Aha. Keine Ahnung, was das heißen soll. Huh? Oh. You hiding? Looks like we're doing this. Gott. Falsche Tasten, mein Freund. Oh. Party! Leck mich am Arsch, alter Vati. Wo, mein Schatz, wo? Da. Na, du bist jetzt der, was? Roboterphobie. Robotereinheiten versetzen dich in Panik. Wenn deine Gruppe von einer Robotereinheit angegriffen wird, sinkt deine Leistungsfähigkeit im Kampf. Ach du Scheiße. Wurscht. Einen Vorteilspunkt, den gönnen wir uns. Held mit Fehlern. Ist das geil. Ist das bitte geil. Ich liebe das Spiel jetzt schon. Was nehmen wir denn? Warte mal. Die sind nicht langsam, du bist einfach schnell. Das nehmen wir. Ach du Scheiße, Held mit Fehlern. Geil. Ich liebe dieses Spiel, ich liebe es. Auf sowas hab ich schon einige Jahre einmal wieder gewartet, dass ich sowas wieder mal spielen darf. Aber ich glaub schon langsam. Geht uns das a bissel abs Gewicht a, das Ganze. Wart amal, kenne ma net schnell reisen? Wir sind jetzt da. Abholzmaschine. Schnellreise, Rosway. Es ist zeitweise a bissel verwirrend, aber ansonsten check ich's, glaub ich, eh net. Also, Gladys ist auf der Groundbreaker, genau. Ja, aber wo muss ich, da ist er. Kann ma da? Ja. Da müssen ma net extra gehn. Bin ich schon mal gespannt. Ich hoff, ich hab jetzt... Jetzt überleg ich nur grad. Nur bin ich durch die Menge von Quests bin ich a bissel verwirrt. Mal schauen. Mehr als wie scheiße kann das Ende a net sein. Ich speicher da zur Vorsicht einmal. Damn right we left the lab. What's left there that's worth dying for? You let them get away. Worthless, the lot of you. Well, you get what you pay for, don't you? Oh, it's you. As if my thoughts weren't dark enough already. What is it? Ich habe die Banditen deine Forschung behalten lassen. Ich habe deinen Assistenten Jameson gefunden. Er ist in Sicherheit. Jameson. I didn't do right by him, did I? Only cared about how he helped or hurt my research. Aber eigentlich sorgst du dich gar nicht um ihn, oder? Es geht dir um deine Ambitionen. Weißt du, es gibt Wichtigeres im Leben als Mahnungen und Papierkram. Aber eigentlich sorgst du dich gar nicht um ihn, oder? Es geht nur um deine Ambitionen. Ja. You understand nothing. Me least of all. Ich schätze, das geht mich nichts an. Ciao. Arschloch. Ja gut, wir müssen uns auch mit Auntie Cleo a noch anlegen. Is wurscht, das werden wir im Laufe der Zeit, bzw. im Laufe des Let's Plays a noch alles auszufinden. Und wie du siehst, es gibt ja noch einiges zu tun. Haben wir schon irgendwas verbockt? Nö. Das könnt ma a mal machen. Boah, wir haben noch so viel zu tun heut, das ist unglaublich. Okay. Ich find die Musik aber putzig. Erinnert mich so a bissel an, erinnert mich so a bissel ans Institut in Fallout 4, wann's dort nabikommst. Die haben a so a Keyboard-Gedudel. Ich mein, ich hab gehört, dass die Outer Worlds am PC viel Probleme gehabt hat. Nur muss ich offen und ehrlich gesagt gestehen, da auf der Xbox One läuft's bis jetzt eigentlich ganz gut. Ich mein, Na gut, man muss sagen, mei Xbox is aa schon e bissel älter und die hat halt aa schon ihre Spinner. Also. Naja, so geht's aa. Aber der hat eh schon genug Probleme. Soll net aa noch seins sein. Gladys. Ah ja, passt auf, die 200 Meter kenne mer zu Fuß aa gehen. Haben wir uns da schon mal umgeschaut? Ich glaub, gell? Ja. Ja, da waren wir fleißig. Da gehören wir zu die sieben zweitfleißigsten. Einmal ein bissel was verkaufen. Wir haben ja genug mit. Wir haben ja viel zu viel mit. Achso, das ist nur das Heilungsmittel, okay. Wow. Mir jetzt alles einmal wurscht, ich will das jetzt alles einmal ein bissel wegbringen, weißt? Das ghalten mer uns. Das ghalten mer uns aa. So. Was haben wir da jetzt da? Stufe 1, was das vom Gewand her? Wir haben uns jetzt einmal ein bissel was ghalten und später dann einmal. Oh. Oh. Ja, ja. Ja, wie gesagt, ich hab ja aa lang gehadert bei mir mit dem Spiel. Ich kann mir nicht helfen. Skyrim lässt grüßen. Okay, Ada, ab zu Gladys. Ein neuer Wettlauf um die Eroberung des Weltalls entbrannte. Na ja, gut. Momentan im Jahr 2020 merk ich davon nix. Schade. Aber ist vielleicht ja besser. Where are we headed today, Captain? The stars are the limit. Medizinische Journale, für was? Holomantel. Ah, okay. Tagebuch, Karte, Felix. Parvati, okay. Keine Ahnung. Ach, schad, ich wollt mich da einerhucken. Geht net, schad. Groundbreaker, da müssen wir her. Kann man da aa hiereisen? Ein verlassener. Weißt was? Wir werden einmal die Dings fertig machen. Destination reached. The Groundbreaker. Ja, danke, mein Schatz. Wir werden das jetzt mal fertig machen, soweit. Ich will meine beiden mitnehmen. Ja. Weiter. Und jetzt schauen wir mal zur Gladys. Und den Rest sehen wir dann eh. Herrlich. Okay, 137 zur Gladys. Und dann schauen wir gleich mal. Ja, das können wir auch noch machen, die Parvati, und die machen wir sicher. Dockarbeiter. Careful with those crates, huh? My cargo's worth a lot of money. Well, you probably should have insured it then. It is. I'm just trying to make small talk. Na bitte. Warte mal kurz, ich möchte was. Inaktive Kamera. Ah, okay. Ja, weißt du, ich bin da, was die Sachen angeht, ja, ich schau halt immer wegen Sprache, Dialog und so einen Schas halt. Ich weiß nicht warum. Das ist eine blöde Angewohnheit von mir. Okay. Haben wir sonst noch irgendwas, was überzeugen? Plus 5. Das haben wir oben. Okay, passt. Mehr brauchen wir nicht. Da haben wir wieder Werkbank. Werden wir uns später auch noch damit befassen. Jetzt müssen wir zuerst einmal runter zur Gladys. Wo waren die alte Gurken? Versperrt. Aus dem Weg, ihr zwei. Ich glaub, da einer, ne? Ah! Ah! Ah, das tut ja weh in die Augen. Purpleberry fudge, a soft sour candy shell around a sweet purpleberry flavored center. Suck it, chew it, you can do it. Bevor wir zur Gladys schauen, warte mal ganz kurz. Martin Callahan, okay. Groundbreaker. Halcyon, ja, das ist mir bekannt. Have you seen this man? Reward offered for information leading to the capture of noted terrorist Phineas Welles. Report any sightings to the local Vorin embassy. Der Greasy. Schaut geil aus. Reden wir später mit den Leuten. Engineering. Groundbreaker Promenade entdeckt. Ach, schade. Ike's Armory. We also have a line of specialized melee weapons for those times you have to repel boarders but don't want to risk a bullet through the hull. Zeig mal, was du so hast. So ein geiles Stück. Warte mal kurz, können wir vielleicht irgendwas verkaufen? Na, wir werden jetzt mal was kaufen. Schauen, vielleicht finden wir irgendwas Geiles. Stufe 10. Na, weißt was? Wir finden im Kampf sicher irgendwas. Schrottsammler. Gerade die letzten O2-Lecks gestoppt. Ein bisschen Entspannung, ja, superklasse. Sorry, man. Fucking pirates, right? How you planning to spend your night off? Salvage and shipping. Starships in their eyes? Figured I'd get in some quality time clearing stock. Sublight puts the organized in organized crime. Try to get him to use that slogan. Any leads on salvage? You reckon we can shop here, or is it all spoke for? Aha. Da is nix. The Hunt for the Whimbrel? Entschuldigung. Borston Baked Beans. When you need to eat and run, Borston Baked Beans is the only one. So geil. Hauptmenü, letzte Benutzer, Callahan M, angemeldet. Wart amal. Schauen, was der Herr M. Callahan so zum Verbergen hat. Aktuelle Nachrichten werden angezeigt. Betreff: Der Hut. Du hast deine Wahl getroffen, als du den Vertrag von Spacer's Choice unterschrieben hast. Betreff: Der Hut. Ich sag's dir noch mal, der Hut passt irgendwie nicht. Irgendwas stimmt nicht damit. Wie viele Leute haben das Ding vor mir schon getragen? Ist das jetzt mein Leben? Denn wenn das so ist, dann muss ich das akzeptieren. Dann bin ich eben euer Mondmann, aber am Ende wird nichts mehr von mir übrig sein. An Mama, hi Mom. Geht's dir gut, Liebling? Ja, von Callahan an Mama. Hi Mom. Hoffe, dir geht's gut, Mom. Dachte, ich melde mich mal wieder. Ich hab viele Ingenieure als Kundschaft. Ich erinnere mich noch dran, als ich zu Hause auf Terra 2 als Mechaniker gearbeitet habe. Lilya Hagen von Sublight hat mir gesagt, dass ich immer noch eine Karriere im Bergungsgeschäft anstreben kann, wenn das hier nicht funktioniert. Kannst du Dad und die anderen für mich drücken? Ich find's echt toll, dass wir so in Kontakt bleiben können, Mom. Kleine Erinnerungen an zu Hause sind wichtiger denn je. Viel Spaß mit den Spacer's Choice Produkten, blablabla, die ich dir geschickt habe. Die kriegst du auch bei dir daheim, aber ich dachte, du freust dich, weil ich ja Konzernrabatt und so kriege.